Und wenn ich oft da lag, unter den Blumen, und am zärtlichen Frühlingslichte mich sonnte und hinaufsah ins heitere Blau, das die warme Erde umfing, wenn ich unter den Ulmen und Weiden im Schoße des Berges saß, nach einem erquickenden Regen, wenn die Zweige noch bebten von den Berührungen des Himmels und über dem tröpfelnden Walde sich goldene Wolken bewegten, oder wenn der Abendstern voll friedlichen Geistes heraufkam mit den alten Jünglingen, den übrigen Helden des Himmels, und ich so sah, wie das Leben in ihnen in ewiger, müheloser Ordnung durch den Äther sich fortbewegte und die Ruhe der Welt mich umgab und erfreute, dass ich aufmerkte und lauschte, ohne zu wissen, wie mir geschah. Hast du mich lieb, guter Vater im Himmel? Fragte ich dann leise und fühlte seine Antwort so sicher und selig am Herzen. O du, zu dem ich rief, als wärst du über den Sternen, den ich Schöpfer des Himmels nannte und der Erde. Du wirst nicht zürnen, dass ich deiner vergaß. Es ist, als sähe ich, aber dann erschrecke ich wieder, als wäre es meine eigene Gestalt, was ich gesehen. Es ist, als fühlte ich ihn, den Geist der Welt. Aber ich erwache und meine, ich habe meine eigenen Finger gehalten.